Aha, wie kann das sei? Kumpel, deiner oder nicht sein? Du schiefer Hammi. Hey, können Sie ein paar Kronkorken entbehren? Oh ja, dann haben die Garretts Sie wohl auf mich gehetzt, ja? Hey, ich habe die Kronkorken zur Hand, also tun Sie mir nicht weh. Gut, schon gut. Hier, das ist alles, was ich habe, wenn man mal von meinen Klamotten absieht. Das werde ich tunlichst vermeiden. Danke, dass Sie mich nicht getötet haben. Ja gut, wieder gut, oder? Da springt schon wieder die Rotze rum. Wenn die Rotze schießt, was passiert dann? So, da fehlt mir grad noch einer auf meiner Liste, gell? Dann hab ich's eh drin. Wir haben Sachen, die man nicht mehr verkaufen darf, Leute. Nur Ist Ihnen das Glück hold? Finden Sie's raus im Atomic Wrangler. Laser, Plasma, Pistolen, Granaten. Wir haben alles im Pass auf, der Strip. Silver Rush. Da vorne ums Eck. Hohlspitzgeschoss. Na gut, mehr haben wir nicht. Ja, pass auf, Mann. Keine Faxen, gell? Was is? Hey. Lady Jane, du heißer Feger, bleib mir do. Hallo, schön, Sie zu treffen. Kevin, ich mach's kurz und schmerzlos. In diesem Fall sind Sie wohl zum Eintreiben da. Richtig. Es tut mir leid, aber ich habe nicht genug Kronkorken dabei, um die Schulden zu bezahlen. Wenn jemand meine Karawane aus der Höhle bergen würde, könnte ich locker bezahlen. Aber wer will sich schon damit abgeben? Mir fehlen um die 90 Kronkorken, aber ich könnte ein paar Stangen Zigaretten und Sensormodule zur Begleichung aufbringen. Dann muss ich zurück nach Kalifornien, um neu anzufangen. Ich habe absolut keine Kronkorken mehr. War das alles? Passt. Zwei Stangen Zigaretten, zählt fix. Bin noch Nichtraucher. Sensormodul. Hat man den Schrott gegeben, gell? Der Atomic Wrangler, wo ich wieder da. Ein ewiges Hin und Her bei Freeside. Und wir könnten da nochmal ausprobieren, ob wir einen Todeskralle klar kriegen. Dann probieren wir's nochmal bei der High Road. Kommen Sie ins Silver Rush, wenn Ihnen der Sinn nach einer Energiewaffe steht. Silver Rush, ach so, die Bude do. Auf beiden Seiten des Staudamms rüstet man auf. Sieht gar nicht gut. Der James wollte es wissen. Penny ist also verschwunden, was? Ich bin eh immer davon. Penny interessiert keinen. Und wer könnte das sein? Mister Santiago. Dieser süßholzraspelnde Bastard? Gut, dann muss er zumindest ab und zu mal die Klappe halten. Zwischen seinen schönen Lippen wird es heißer hergehen als auf einem Brahmin-Pfad im Hochsommer. Mein Ruf, warum, geht da was? Für die richtige Summe Kronkorken? In Ordnung. Ich kann Sie in den Himmel loben, aber das wird Sie was kosten. Ich setze ja meinen eigenen Ruf in der Gegend nicht für umsonst aufs Spiel. Die Leute verehren mich. Für 1000 Kronkorken. Was wollt? Versprich mer. Bis später. Aus. Ja. Ich hab gehört, Benny hat seine Schläge auf Sie gehetzt. Weil er die Schulden vom Heidrim. Ist mir egal, wie Sie diese Brocken menschlichen Abfalls erledigt haben. Aber Sie haben es geschafft. Sie müssen noch jemanden finden. Dieser Hurensohn McCaffery hat eine Menge Kronkorken geklaut und sich nach Vegas verzogen. War wohl sauer, dass wir seinen Job an Sie vergeben haben. Niemand stiehlt von den Garrett-Zwillingen. Wenn Sie diesen Bastard töten und so viel wie möglich zurückbringen können, werden Sie gut bezahlt. Gut. Kommen Sie vorbei, wenn Sie ihn erwischt haben. Dann gibt's eine nette Belohnung. Bringen Sie seinen Hut als Beweis, dass Sie's geschafft haben. Sein Hut, ja, wenn's sein muss. Bis nächstes Mal. Immer die Extrawünsche. Und der befindet sich da hinten. Oder möcht ich noch suche, ha? Wenn mer grad do sind. Am Strip. Wobei, scheiß drauf. Is Haus jetzt? Camp Golf, ja, pass auf. Da waren irgendwo Todesgrollen. Jetzt probieren mer mal aus, ob mer's klar kriegen. Dann kann mer nochmal bei der High Road durchstarten. Da is wieder der Doktor. Kap, das war's. Gibt es sonst noch etwas? Damit der so bei uns. Meine Abhängigkeit. Geht da was? Gut, dann nehmen Sie sich zwei Schluck Whisky und rufen Sie mich morgen früh an. Na, kleiner Ärztewitz. Dann sehen wir uns das mal an. So, das war's. Versuchen Sie, das Zeug in Zukunft zu vermeiden, verstanden? Du bist für alle Zeiten mein bester Freund. Und? Ist vorbei? Die Abhängigkeit entfernt. Meine 50 Kronkorken geht die schon mal. Kann er leisten. Man gönnt sich ja sonst nix, oder? Ihr Todesgrollen, wie schaut denn aus? Ich bin ein bissel zum Streit aufgelegt. Was heißt denn das? Spielt da Golf oder was? Oder is so ein Minenfeld? Ja, passt. Ja, draußen waren doch meines Wissens noch Todesgrollen, oder? Ein paar größere und ein paar kleinere. Oh nein. Oh, Scheiße. Wir haben kein Med-X mehr. Oder Brummer. Achtung, fertig, kämpfen. Einen Brummer soll ich holen. Die Brummer, die mich suchten, ja doch. Mit der Cazador. Los ich schun die Remover. Alter, mit der Flinte geht das. Auf den Rumpf. Den Rumpf. Einstellung der Feindseligkeiten abgeschlossen. Vergiftet, die dumme Sau. Und, war noch net noch e dritter? Da trau dich. Ich verdrisch dich schun. So, wer haust denn du? In Einöde. In der Kronkorkenfälscherhütte. So was gibt's. So einer daheim? Nicki. Aber bissel Munition. Kleinkalibergewehr. Ich mein, die brauch ich net. Aber ich such eine Todeskralle. Find ich keine mehr. Ja, da war ich ja schon mal. Bei der da gespeichert. Ja, Mann, hier gibt's welche. Hätt ich gemeint. Der hier sieht ganz schön zäh aus. Ja, ein Brummer, was möchtest du von mir? Was bist du? Ein junger toter Cazador. Das war's. Jetzt sind Außerblosen. Ihr Krallen des Todes, was hat's denn? Wen findest du niedlicher? Dr. Klein oder Dr. Burrows? Jetzt heb ich grad doch so perverse Sachen. Freunde, Todeskrallen. Die Frage is grad, wie mach ich's? Weil wenn ich nur mit Maschinen komm, null. Wie du, Affe? Besteig die Kiste. Mag ich nicht. Fertig? Kämpfen. Und der Trouble rollte. Natürlich der Große. Ein Blinder, das auch noch. Nimm ein Stimpack. Ein Stimpack, das bringt mir jetzt nix. Weil ich bin. Fühlst du dich jetzt besser? Moment, ein bissel leb ich noch. Hey, Crawler. Den außerblosen. Das war's. Also, ich würd mal sagen, es geht. Eine Klaue. Ja, bitte, bevor wir zur High Road marschieren, sollt ich nochmal Munition auffüllen. Beim Waffenschieber. Der hat was. Willkommen, Sir. Hey, Mann. Ich bin bereit. Wir bräuchten Kaliber 12. Hast du die? 40 Millimeter, die hat er. Nemm ma. Panzerbrechend. Nemm ma mit. Hey, was braucht die 25er? Weiß keiner, gell? Der Drachenatem, ja, pass auf. Mit der haben? Nicht mit. Impulskugel. Eine Atombombe mit Zeitzünder. Macht das Sinn? Nimm so mit. Nein, brauchst du so. Bei der Machete, weg damit. Und die Magnum. Schon 46. 44er. Ja, pass auf, was kriegt er von mir? Der Granatwerfer. War die Fehlinvestition, oder? Da ist so, weg damit. Den brauchst du nimmer. Die Plasmapistole, die brauch ich auch nicht, oder? Mein Gewehr hab ich. Schauen Sie bald mal wieder rein. Okay, Partner, bin fort. Ja, pass auf, Mann. Aber wir machen davor eine Pause, gell? Aber wir könnten noch hinreisen. Achtung, fertig, kämpfen. Hey, fix. Hier ist 100. Wie schaut aus mit die Stimpacks? Hab ich doch nur dabei. Drei Stück halt sich in Grenzen, oder? Aber sollen die nicht abhalten. Ja, der Eddie. Ja, die Socke ist auch wieder da. Pass auf, da müssen wir hinter. Der Eingang. Wenn ich mich recht entsinne, müssen wir da hinter, oder? Denn da war ja irgendwo eine Todeskralle. Oder mehrere. Die haben die letztes Mal ausgeknockt. Aber bevor wir das in Angriff nehmen, legen wir da eine Pause ein. Bis dann und Servus.